Doch, unseren Lösungsvorschlag unter die Leute bringt eine Losung, die man vielleicht lernen kann, wenn man auf die Straße geht. Es gibt nur einen Ausweg für unsere Bundesrepublik. Das ist die ostdeutsche Volksmusik. Jetzt versuchst du hier einmal diese letzte Losung gemeinsam zu sprechen. Ich werde mit Ihnen den Text einüben und auch auf die Betonungen achten. Bitte, es handelt sich um fünf Worte. Es ist die ostdeutsche Volksmusik. Jetzt versuchen wir das allemal gemeinsam zu sprechen. Drei, vier. Es ist die ostdeutsche Volksmusik. Es war schon ganz gut einig, ist das Wort Ostdeutsche nicht über die Lippen. Das sind die neuen Weimareraden. Ja, das ist nur alle die. Aber manche ist auch Volksmusik. Ja, und manche ein Sieg. Sieg, ja. Das machen wir nachher. Da können wir den Zwiebelmarkt aufmischen, indem wir alle rausgehen. Es ist die ostdeutsche Volksmusik. Ich bin aus der Dada-R und trag an meinem Schicksalsschmier. In des Jahrhunderts ersten Drittel stehe ich mit meinem Arbeitskittel. Die Karriere ist in Lachen weise. Ich hätte nichts geschafft, nicht Preise. Noch organisieren meine Akte. Und wenn mich oft das Elend packte, Hab ich noch nicht ins Gras gebissen. Nur ein paar Zähne sind verschlissen. Meine Heimat, Dada, die gibt es lange schon nicht mehr. Doch ihr Geruch, der strenge Alten, Der strömt mir noch aus jeder Falte. Ich briche scharf in ein Krabant. Kein Schwein liebt mich im Sauerland. Ich bin zu faul und zu apathisch Und werd nie richtig demokratisch. Ich hab mich mehrfach selbst gewendet. Nur ein paar Zähne sind verblendet. Frau Helend, Inger, Dada, R Senne ich sehr gern, das wär nicht schwer. Da verdiente ich viel Geld. Und stimmt täglich in der Welt. Doch wenn's Paar tun mir nicht gelingen, Protest konform mich einzubringen, Da müsste ich ja mit Tante Frieda An jedem Montag zu gelingen. Ich hab ein störliches Gewissen, Ein paar Zähne sind verschlissen. Ich hab ein sehr gern, das wär nicht zuletzt. Ich hab ein sehr gern, das wär nicht will. Ich hab ein sehr gern, das wär nicht gelingen.